Mitte August 1944. Ihnen untersteht ab heute das zweite Bataillon des 120. US-Infanterieregiments. Das Bataillonskommando haben wir in Mortain, einer kleinen Ortschaft in der Normandie, aufgeschlagen. Eigentlich war dies ein etwas abseits gelegener Außenposten, denn die amerikanische Hauptstreitmacht brach in den vergangenen Tagen westlich von Mortain bei Avranches in das französische Hinterland durch. Nun aber haben die Deutschen zu einer massiven Gegenoffensive angesetzt, um die amerikanischen Panzerverbände von ihren Versorgungslinien abzuschneiden. Der deutsche Hauptschlag, berichtet der Secret Service, wird ausgerechnet über das von uns verteidigte Mortain geführt werden. Schwere Zeiten kommen da auf Sie zu, Major. Verteidigen Sie also so gut Sie können Mortain gegen Angriffe von allen Seiten. Sollte es ganz hart kommen, können Sie sich auf Höhe 314, dort wo die Artillerie postiert ist, zurückziehen. Mit Verstärkung ist so bald nicht zu rechnen. Viel Glück! So, unsere nächste Aufgabe ist, das Dorf zu verteidigen. Pass auf, ich hau gleich mal Pause rein. Genau, verteidigen und mit Verstärkung ist nicht zu rechnen. Erst einmal. So, pass auf. Also wenn wir Pause aktivieren, dann können wir dennoch Befehle erteilen. Und ich muss mir erst mal einen Überblick verschaffen. Da haben wir Sherman-Panzer. Wie viel sind das? Vier Stück. Oder? Na, fünf sind das. Fünf Sherman und ein Jeep. Pass auf. Die tun wir erst einmal. Position halten. Denn der Feind, wenn ich mich recht erinnert, kommt von oben und von unten natürlich. Das heißt, wir fahren die mal da um. Was haben wir da erinnert? Offiziere. Ja, Offiziere haben Kommandobonus. Und zwar, wenn wir die in ein Auto setzen oder in einen Panzer, dann wird die Sichtweite und so weiter erhöht. Pass auf, Infanterie, schick ich mal da auf. Denn die werden wir benötigen. Reparaturfahrzeug. Das setzen wir uns mal auf die 2. Das brauchen wir auch da oben. Move into position, Commander. Denn wenn die angreifen, dann wird das ganz schön hart da oben. Ready, sir. Schützen. Die schicken wir auch da auf. Die brauchen wir nämlich dann zum Panzer besetzen. Da haben wir Panzerabwehrgeschütz. Aber das ist eingegraben, das tun wir ausbuddeln. Weil wenn's eingegraben ist in den Sandsäcken, dann kann es sich nicht drehen. Das ist natürlich scheiße. Wolverine-Panzer. Die tun wir ausbuddeln. Da haben wir auch noch Geschütz, das tun wir ausbuddeln. Die Herrschaften, die müssen die Position halten. Die schicken wir mal ins Gebäude. Denn der Feind wird von da unten angreifen. So, da haben wir Artillerie. Pass auf. Soldier ready. Drei Stück, die legen wir auf die 3. Und die tun wir auch ausgraben. Weil sonst schießen die bloß da oben, aber nicht auf. Yeah. Gut, pass auf. Dann mal speichern. Und Pause mal aus. So, seht ihr das? Die buddeln sie aus. Ready, sir. As you ordered, sir. Und da hätten wir dann ein Reparaturfahrzeug. Panzerabwehr im Flakmodus. Oh. Soldier ready. Das könnt man vielleicht noch oben schicken. Pass auf, der Wolverine. Der fährt mal da um. Der genauso. Changing position. Denn da haben wir ein schönes Schussfeld. Wenn die Feinde rücken, da kommen sie nicht durch mit den Panzer. Wenn sie dann durchfahren, dann höchstens da auf der Seite. Oder da herum. Da sind aber auch so Panzersperren. Das heißt, sie können bloß da herum durchbrechen. Pass auf, die Sherman. Die tun wir uns auf die 1. Und tun wir uns mal umdrehen. Genau. Ready, sir. Reparaturfahrzeug. Das tun wir mal dahinter. Your units are under attack. Was? Geht schon los? Ach so, mit dem Flugzeug kommen's. Oh, da schau her. Da haben sie grad bombardiert, die Säcke. Und man sieht schon, ja, wir spielen hier die Amis. Hab ich schon erwähnt, dass die, das ändert sich einmal wieder. Denn wir sperren mal e Zeit lang auf der Seiten der Deutschen. Rifleman at your service, sir. Und dann einmal wieder e Zeit lang auf der Seiten von den Amis. Ready, sir. Müssen wir natürlich gut aufpassen, gell? Das, glaub ich, wird jetzt e harte Nummer. Ich bin ja gespannt, mit was für Panzer die kommen, die Deutschen. Weil wenn die irgendwie, weiß nicht, mit dem Panther oder mit dem Tiger kommen, dann schaut das für uns schlecht aus. What now, sir? Pass auf, Reparaturfahrzeug. Das brauch ich da unten. Der steht sich da um. Der fährt einmal da her. Changing position. Genau. Und dann haben wir noch das Ding gehabt, gell? Das da. Und das können wir umschalten. Und zwar beim Spezialangriff. Auf Panzerabwehr können wir das schalten. Das fahren wir mal da hinten. Denn die Seiten ist nicht besonders gut geschützt, gell? Da haben wir bloß die Panzerabwehrkanonen. What now, sir? Pass auf, den Graben. Rifleman at your service, sir. Da setzen wir noch ein paar Infanteristen rein. Ach so, passen grad drei rein. Ja, gut. Pass auf. Rifleman at your service, sir. Die tun wir noch da oben dran. Move into position, Commander. Da sind die alle da drinnen, genau. Man muss sagen, die Wolverine-Panzer, die sind nicht besonders gut, gell? Die haben da oben halt ein offenes Verdeck. Und da werden sehr schnell unsere Soldaten ausgeschossen. Soldier ready. Der Jeep, pass mal auf. Changing position. Kann ich den auf Seiten parken? Oh, was ist denn los? Your units are under attack. Oh, da kommen schon. Soldier ready. Wir sollten vielleicht am besten auf die Ketten schießen. Ready, sir. Seht ihr, da ist schon einer kaputt. Opening fire. Open fire. Das heißt, wir könnten den einnehmen. So, den mal raus. Und ich schick die Herrschaft gleich mal um. Ich hoff, sie ballern dabei die Dinger weg, die Infanteristen. Genau, weg sind's. Das ist der Panzerkampfwagen 4. Das ist nicht der beste. Aber es war zumindest schon mal ein weiterer Panzer für uns. Your orders, Commander. So, jetzt muss er nur noch repariert werden, weil er nicht fahren kann, weil die Ketten kaputt ist. Your orders, Commander. Gut, er tut das schon mal reparieren. Ich tu mal zwischenspeichern. Jawohl. Your orders, Commander. Pass auf, den schicken wir gleich mit um. Den stecken wir mal da rein, oder? Destination clear. Ready, sir. Ja, der Panzerkampfwagen 4, der ist genauso gut wie unser Sherman. Your orders, Commander. Understood. Pass auf, die Herrschaften, die schicken wir noch da rein, weil da bloß zwei drin sind. Your orders, Commander. Und der dreht sich am besten nach Norden. Oh, unten auch. Wer ist das? Schütze. Rifleman at your service, sir. Pass auf, ich muss mit der Artillerie schießen. Your units are under attack. Rifleman at your service, sir. Rifleman at your service, sir. Rifleman at your service. So, du hast Position halten. Oh, wir stehen unter schweren Beschuss. Wer ist denn das? Oh, Hummel. Das ist scheiße. Und da hat's uns schon den ersten Ding weg. Understood, sir. Wir müssen dringend die Dinger da zerstören. Wie schaut da aus? Da seh ich keinen mehr. Understood. Und wir haben auf jeden Fall einen Panzer verloren. Scheißdreck. Und die Kanonen. Das heißt, wir schicken nochmal das Ding nochmal. Un da hat se so en Hummel weghaut. Scheinbar. Hat's en weg. Des waren aber drei, oder? Die Herrschaften leben aa noch. Genau, es hat ja geheißen, zur Not müssen wir uns zurückziehen auf Hügel 314. Das ist ja da oben. Aber das Spiel erwartet sogar, dass wir uns zurückziehen. Aber wir warten im Moment noch. Also wir müssen uns zwingend dann zurückziehen. Weil sonst geht's nicht weiter. Your units are under attack. Move into position, Commander. Oh, das war aber Panther, oder? Orders, Commander. Move into position, Commander. As you ordered, sir. So, haben wir denn die Artillerie? Panzerschreck. Oh, das ist natürlich nicht gut. Orders, Commander. Your units are under attack. It's my duty. So, pass auf, was haben die da? Nur Infanterie? Oh, da seh ich en Tiger. Nein, nein, kein Tiger, en Panther. So, Panther weg grad. Ich wollt aber sei Ketten zerstören. Scheiße, unser Ding ist kaputt. Unser Reparaturfahrzeug. Vielleicht können wir's nochmal besetzen. Und wir könnten en Panther besetzen. Soldier ready. What now, sir? So, das Fahrzeug haben wir wieder besetzt. Und wir haben einen Panzer verloren, oder? Seh ich das richtig? Ja. Einer ist weg grad. Aber wir könnten jetzt en Panzer, also en Panther erobern. Was fehlt dem? Ja, kaputte Ketten, oder wie? Ready, sir. So, seht ihr das? Jetzt haben wir en Panther. Und unten, oh, unten. Wer ist denn unten? Moving out. So, ich tu mich wieder zwischenspeichern. Das war e knappe Angelegenheit da oben, gell? Jetzt setzen wir die da auf die 1. Your units are under attack. Oh, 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 oh. Rifleman at your service, sir. Scheiße, das war unser Panther. Moment. Das tun wir nochmal. Das geht besser, oder? Das, mein ich, geht schöner. Pass auf, du bleibst gleich mal da. Moving out. Achso, hat en schon aus der Kiste. Waffe zerstört. Scheiße. Ja, die Panther halten extrem viel aus. Your orders, Commander. Move into position, Commander. Beschießen die unser Ding, oder wie? Kill those Krauts. Ja, der Panther ist weg grad. Noch einer. Und wir haben einen weiteren Panzer verloren. Scheiße. So, weg is er. Aber wir haben kaan beschädigt, gell? Sonst hätt mer uns noch an zurückholen könne.